am Anfang sagen, jetzt spiele ich mit Unterstrich Pfefferminztee HB, so irgendwie so. Ich spiele hier So Platz. mit Pfefferminztee unterstrich weiß nicht was. Aber guck mal, wir sind hier. Und ich, radioaktive. Mein Lieblingsskin, radioaktive. Guck mal, wie ich... Und auch mein Lieblingsskill. Alter. Habe ich Rüstung an? Nee. Ey, denkst du's noch? Was? Ich bin eine Biene. Ja. Man sieht sogar meinen Schatten so richtig geil, weißt du? Ja, ja. Und die Lichter, die sind noch so richtig hell, weißt du? Ich mache jetzt Luke Craft House. I'm going to diamond just getting hot in China. I've started for Syria. I want to have. I brought my stuff here. And she still hit a chick like, yo, can I borrow your napkins? She a feminine, she been upset. It's just in my words. I'm fish, she just left it in my face. I'm into your Latin. Lasst ruhig ein Like und ein Abo da, Leute. Wenn ihr mehr von dieser Welt hier erfahren möchtet. When I got manners, keep just tucked in napkin. Still loading up the caption, I told you I'm out in a minimal fraction. Eat good, I got indigestion. There's no in my hood, no aspirin. Can't get rid of my pain with aspirin. It just came in the aspirin because Pfefferminztee. kind of install my telling you something I made. I never went through, I've been on a track of selling this game, just you throw it the from 15, and I'm going to playing excuses. I'm going to give you time and done with the life. Was für Musik, Alter. Ja, ich hol mir ein Trauma, ja. Oder so deep ist jetzt auch nicht. Ist nicht so deep. Ja. Somebody that's you, I've got too many, if I lost me, then it's 2 weeks. Alright. That's something I just threw free fire for a white beat. I can't rock with that. I ain't wearing the What the fuck, Alter? Welche Sprache? Collection of broke bitches, man, but one flight metal with express time in the Jesus. Ja, meine Tastatur ist so komisch, Digga. Ich hätte nicht mal auf den ne? Digga, was war das gerade eben? Ein Gockelhahn, der am Morgen geschrien hat. Started with a tune of a time. What's so focused on your aim? I know that the Japanese trader, they can cut across the lasers. Oh, das. Was? Digga, ich hab grad meinen Anführungsstrich gesucht auf der Tastatur. Lange. Ja. Unterstrich. What am I using my hands at the end? Start taking up privilege, and I'm asking up head of the EPA. Lambo, and I listen to strip every morning by thing on my DJ plate. As me, I'm looking at my Instagram, Lord, this is it, okay, the free right hand, I'm wearing her Peter's piece. How does she screaming at me? Look behind us and leave this place. It's time to the GP, the people, putting that EPA. When I can start dressing, he's gonna get attracted by that. I don't need it. I don't feel that. Hey, the video on video, we don't need Ja, das Wasser glitzert. That's the story of my one. Which one? Who do you want? One. That's one. Matter of time till I get them on TikTok. Alright. Oh, It took all Jason. bam for bam. Even though Was denn? I'm not gonna Die game. Musik ausmachen. Ich mach's leise. Ja. Leise. Yes. Geht doch. Das sieht schon scharf aus, oder? Ja, ich sehe es bei deinem Bildschirm. Ja, ne? Mir reicht's. Ey, ich fahr jetzt die härtesten Gefühle aus. Mir reicht's einfach. Was denn? Ey, mir reicht. Ich raste hier gleich aus, Mann. Was ist denn? Ich Ich komme. mach's jetzt.
Hey, Schaf, Alter. Komm her. Komm her, Schaf. Ja, ich bin. Komm, mein niedliches Schaf. Komm, mein süßes Schaf. Komm her, mein süßes Schaf. Nein, nein. Komm her, mein süßes Schaf. Komm, Schaf. Da haben wir das da. Oh, scheiße. Das da. Und dann das da. Hey, Jason, guck mal, was ich in der Hand halte. Warte. Ich hab die Zeug. Ich hab das Zeug. Okay, und ich hab das Schaf, was ich gerade getötet Guck habe. hier. Das hier und das hier. Warte, nee, brauchst du nicht, chill. Ja, nein, nein, warte. Gut muss anders. Essen. Wir machen das aber anders. Mit einem Redstone-Anschluss, den ich kenne. Nee, wir machen einfach eine Redstone-Block. Das Schaf wird jetzt richtig durchgequengelt. Wir machen das hier. Echt. Perfekt. Nein, ich sag schon, chill. Tu das rein in den Arsch. Leise, leise. Okay, soll ich machen? Nein. Warte, da ist so ein Tier noch rein. Nein, da ist gerade ein Tier rein. So, jetzt. Scheiße, da warte mal, das geht nicht. Du musst es eins höher machen. Wirklich? Ach, egal. Digga, was machst du mit den Armen? Ey, warte mal. Damit hier diese Dings... Ich hab hier einen Wolf, ne? Guck, der greift den Schaf an. Weil, oh, wie er gesprungen ist, Digga. Was ein Macher. Okay, ich geh mal zu Luke Craft Haus. Digga, warum sind hier so viele Löcher? What the fuck? Buckle Chicken. Oh, McDonald's hat den Soll ich ein einen riesigen Meckes hinbauen? Wenn du willst. Ey, ich mach dann direkt einen Gucci auf. Alter, Gucci, sagst du? Ja, ich mach dann direkt einen geilen Gucci auf. Gucci-Laden. Ich will wissen... Mach ich. Hallo? Ja. Ach, Digga, wieso hast du so eine Welt ausgesucht? Die nur 4 Blöcke tief geht. Ja, eine Flat World, weil wir sonst ja nicht bauen können, richtig. Du hättest auch eine Oberwelt in flache Welt machen können. Nein. Da haben wir mehr Tiefe, da können wir auch einen Keller bauen. Hm, wir können ja ein bisschen terraformen, maybe. Warum bist du rausgegangen? Verbindung zum Server wurde getrennt. Okay. Ich habe nichts gemacht. Wahrscheinlich wegen den Zügen. Wollen wir die Züge wieder wegmachen? Weiß ich nicht. Das war so ein doofer Fehler, ja? Versuch's einfach nochmal vielleicht. Es ging los, weil ich die Blöcke nicht mal abbauen konnte. Also, ich konnte schon abbauen, aber diesen Ton. Ja. Nein.
Also ich eröffne jetzt ehrlich einen Gucci.